Heute geht es um diese mechanische Tastatur, denn eine Taste ist defekt und diese werde ich heute austauschen. Bei der Tastatur handelt es sich um eine Rappo V700 mit mechanischen Tasten vom Hersteller Keil. Eine der Tasten ist kaputt gebrochen, als mir ein Gegenstand draufgefallen ist. Seitdem lässt sich die Taste nicht mehr aufstecken. Ich habe mir also eine Ersatztaste bestellt. Einen Bestelllink findet ihr in der Videobeschreibung. Die Tastenfarbe gibt die Druckstärke an. Man sollte also immer die gleiche Farbe nachbestellen. In diesem speziellen Fall wurde die Produktion der gelben Tasten jedoch eingestellt und ich greife daher auf die roten zurück, welche die gleiche Druckstärke besitzt. Die verfügbaren Druckstärken und Farben kann man leicht online nachschauen. Dazu ebenfalls ein Link in der Videobeschreibung. Einige Keiltasten haben LEDs verbaut. Diese besitzen dann 4 Lötpunkte. In meinem Fall handelt es sich um die Standardtaste ohne LED mit 2 Lötpunkten. Durch diese Lötpunkte ist die Taste gleichzeitig befestigt. Also sobald man die Punkte löst, ist die Taste entnehmbar. Um an die Lötstellen zu gelangen, muss jedoch erst die Kunststoffverkleidung entfernt werden. Dazu löse ich die Kreuzschlitzschrauben auf der Rückseite. Einige der Schrauben befinden sich unter den Gummis. Wenn alle Schrauben gelöst sind, kann die Verkleidung abgenommen werden. Die eigentliche Tastaturplatine ist aus Metall und mit Schrauben von innen an der Rückverkleidung befestigt. Nun löse ich diese ebenfalls. Dann kann die Platine umgedreht werden, um an die Lötpunkte zu gelangen. In diesem Fall lassen sich die Lötpunkte recht einfach der defekten Taste zuordnen, da sie sich am Rand der Platine befindet. Ansonsten müssen die Tasten genau abgezählt werden. Ich markiere mir die zu lösenden Punkte mit einem Marker. Ich nutze einen einfachen Lötkolben, um das Lötzinn zu verflüssigen. Leider ist meine Entlötpumpe vor kurzem kaputt gegangen, sodass ich die Taste herausdrücken muss, während ich das Zinn verflüssige. Ich drücke hier auf diesen schwarzen Teil der Taste und löse beide Punkte nacheinander hin und her, bis die Taste herausfällt. Ging eigentlich relativ einfach. Nun kann schon die neue Taste eingesetzt werden. Da ich das alte Zinn nicht entfernt habe, werde ich versuchen, es einfach wieder zu verwenden. Ich setze die Taste richtig herum auf die Löcher und erhitze das Lötzinn, während ich die Taste in Position drücke. Auch hier muss ich einige Male wieder hin und her löten. Aber diese Methode funktioniert bei Tasten mit 2 Lötkontakten einwandfrei, auch ohne Entlötpumpe. Sobald die neue Taste sitzt, schließe ich die Tastatur an und prüfe, ob die Taste auch richtig funktioniert. Das ist der Fall, also kann die Tastatur schon wieder zusammengebaut werden. Jeder, der einen Schraubenzieher und einen kleinen Lötkolben besitzt, kann diese Reparatur leicht selbst durchführen. Eine Lötpumpe gibt es für ein paar Euro online. Unter dem Video gibt es Links zu allen im Video verwendeten Produkten. Ich hoffe, dieses Video hilft beim Geldsparen und beim Reparieren. Auf meinem Kanal gibt es viele weitere hilfreiche Videos.
Vielen Dank für jedes Like und jedes Kommentar. Abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal.